So schlimm ist es ja gar nicht Es ist zwar dunkel, aber Obwohl, jetzt wo ich es mir so überlege Irgendwo hier müsste doch der Pellbrock sein Hi! Ach du Heilige! Du suchst den Pellbrock, einfach da vorne und da ist er gleich Wie kann man mit deinem toten Strauch vertrauen? Ab mir musst du alleine, wenn der Sportfreund Kann mir mal bitte jemand erklären, Wieso ich das noch mitmach? Es ist dunkel und kalt Aber ich habe keine Angst Schon ein bisschen bruselig hier Das soll die verschwundenen Eisenbahnstrecke sein Ich komme bald zurück, Thomas, das verspreche ich dir Aber ich muss erstmal Großvater suchen Alles gut Hier ist nur ein bisschen schwindlig Oh, da bleibt mir doch die Kette Oh, ich habe die Kohle vergaut Oh, stopp, Peter Stopp, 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 stopp Oh, ohphhh Das war's!